Du bist das ganz genaue Gegenteil von klug. Hältst dich für hip und das ist dir schon genug. Du bist zufrieden, doch du bist nicht ganz dicht. Und das Schlimmste ist, du merkst es einfach nicht. Du verwechselst teure Kleidung mit Stil. Du verwechselst sowieso ziemlich viel. Egal worum es geht, du verstehst nur Hauptbahnhof. Diddlilim. Du doof. Gesagt, ne peinliche Erscheinung. Von nix ne Ahnung, doch zu allem eine Meinung. Ich würd dich ungern mal betrunken erleben. Denn du bist nüchtern, ja schon völlig daneben. Du machst gerne ziemlich dumme Zwischenrufe. Du stehst mit Goofy und sein Blöd auf einer Stufe. Egal worum es geht, du verstehst nur Hauptbahnhof. Diddlilim. Du doof. Jetzt mal ganz bewusst so formuliert, damit's vielleicht sogar ein Depp wie du kapiert. Dich gibt's in Deutschland ein paar hunderttausend Mal, in coolen Kneipen, Karstadt-Clubs und bei Aral. Auf der Straße, bei McDonald's, manchmal auch beim Zelten. Auch im Museum und Theater, aber selten. Du doof! Du doof! Wirklich nicht mehr alle auf der Latte. Wo sonst das Hirn sitzt, ist bei dir nur Zuckerwatte. Du doof. Du doof. Der liebe Gott hat ganz bestimmt mit dir Erbarmen. Denn es steht geschrieben, selig sind die geistig Armen. Doch manchmal frage ich mich, wer soll dafür haften? Kann der Himmel denn so viele Selige verkraften? Du doof. Du doof. Du doof. Du doof. Was? Wie? Hören Sie das nicht? Was? Da hat jemand was gesagt. Wovon sprechen Sie? Sie sind bestimmt schon etwas dösig. Unheimlich, wie die Zeit vergeht, wenn man sich amüsiert. Du doof! Du doof! Du doof! Du doof! Du doof! Du doof!